Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch. Bist du bereit, dein Deutsch zu üben und fließender zu werden? Lass uns anfangen. Hi Ethan, warst du schon einmal in Paris? Ja, ich war schon in Paris. Ich war letzten Sommer eine Woche dort. Es war eine wunderbare Reise. Wie sieht es bei dir aus, Sophia? Warst du schon in Paris? Nein, ich war noch nicht in Paris, aber ich möchte wirklich hin. Ich habe so viele schöne Dinge über die Stadt gehört. Paris ist erstaunlich. Es gibt viele berühmte Sehenswürdigkeiten, köstliches Essen und eine Menge Kunst und Kultur. Ich denke, du würdest es lieben. Was hast du gesehen, als du in Paris warst? Ich habe viele berühmte Orte gesehen. Ich habe den Eiffelturm, das Louvre-Museum, die Kathedrale Notre-Dame und Montmartre besucht. Ich bin auch entlang der Seine spaziert und habe die kleinen Straßen des Marais-Viertels genossen. Oh, das klingt unglaublich. Ich weiß, dass der Eiffelturm sehr berühmt ist. Bist du bis zur Spitze gegangen? Ja, das habe ich. Ich bin mit dem Aufzug zur Spitze des Eiffelturms gefahren. Der Blick auf die Stadt von dort ist atemberaubend. Ich konnte ganz Paris sehen und die Stadt sah aus wie ein wunderschönes Gemälde. Das muss ein tolles Erlebnis gewesen sein. Und was ist mit dem Louvre-Museum? Ich habe gehört, dass es viele berühmte Gemälde wie die Mona Lisa hat. Ja, der Louvre ist sehr berühmt für seine Kunst. Ich habe die Mona Lisa gesehen und sie war kleiner, als ich erwartet hatte, aber sehr schön. Das Museum ist riesig und ich habe auch viele andere Gemälde und Skulpturen gesehen. Ich liebe Kunst, also möchte ich unbedingt den Louvre besuchen, wenn ich nach Paris komme. Hast du noch andere Museen besucht? Ja, ich war auch im Musée d'Orsay, das viele impressionistische Gemälde hat. Das Gebäude selbst ist auch sehr schön. Ich habe es genossen, über Kunst und Geschichte in beiden Museen zu lernen. Das klingt sehr interessant. Was hast du neben den Museen noch in Paris gemacht? Ich bin viel gelaufen. Ich bin durch die charmanten Straßen von Montmartre geschlendert, wo es viele kleine Kunstläden und Cafés gibt. Ich habe auch die Basilika Sacré-Cœur besucht, die auf einem Hügel liegt und einen großartigen Blick auf die Stadt bietet. Ich habe Bilder von Montmartre gesehen. Es sieht sehr künstlerisch und lebendig aus. Hast du dort viele Fotos gemacht? Ja, ich habe viele Fotos gemacht. Die Straßen sind eng und gepflastert und es gibt viele bunte Gebäude. Es fühlt sich an, als wäre man in einem Gemälde. Das kann ich mir vorstellen. Und das Essen? Ich habe gehört, dass Paris großartiges Essen hat. Das Essen in Paris ist wunderbar. Ich habe Croissants, Baguettes und viele Käsesorten gegessen. Ich habe auch einige köstliche Gebäckstücke wie Macarons und Eclairs probiert. Ich liebe Gebäck. Ich möchte unbedingt ein echtes französisches Croissant und einen Macaron probieren, wenn ich Paris besuche. Hast du in Restaurants gegessen? Ja, ich habe in kleinen Bistros und Cafés gegessen. Eines Abends hatte ich eine einfache Mahlzeit mit französischer Zwiebelsuppe und einem Salat. Es war sehr lecker und frisch. Das klingt perfekt. Ich mag die Idee, in einem kleinen Café zu essen und den Leuten beim Vorbeigehen zuzusehen. Paris ist eine großartige Stadt dafür. Man kann draußen in einem Café sitzen, Kaffee trinken und die Aussicht genießen. Es ist sehr entspannend. Ich habe gehört, dass Paris auch eine Stadt der Romantik ist. Hast du das dort gespürt? Ja, das habe ich. Paris hat eine besondere Atmosphäre.
Die Lichter bei Nacht, die Musik auf den Straßen und die Kunst machen es sehr romantisch. Ich habe viele Paare gesehen, die Hand in Hand an der Seine entlang spazierten. Das klingt sehr schön. Ich möchte dieses romantische Gefühl erleben, wenn ich besuche. Das wirst du. Paris ist eine Stadt, die dich inspiriert und gleichzeitig beruhigt. Ich habe eine Frage. Wie bist du durch die Stadt gekommen? War es einfach, von einem Ort zum anderen zu reisen? Ja, es war sehr einfach. Ich habe die Metro genutzt, das ist das U-Bahn-System in Paris. Die Metro ist schnell und günstig. Ich bin auch viel gelaufen, da viele Sehenswürdigkeiten nah beieinander liegen. Ich gehe gerne zu Fuß, also ist das gut zu hören. Hast du an geführten Touren teilgenommen? Ich habe eine geführte Tour im Louvre gemacht. Es war hilfreich, weil der Guide die Geschichte der Gemälde und des Museums erklärt hat. Ich habe in kurzer Zeit viel gelernt. Das klingt interessant. Vielleicht möchte ich an einer geführten Tour teilnehmen, wenn ich nach Paris komme, besonders in Museen. Das ist eine gute Idee. Man bekommt mehr Informationen und sieht die besten Teile der Stadt. Ich plane meine Reise nach Paris für nächsten Frühling. Hast du Tipps für mich? Ja, ich habe viele Tipps. Erstens, versuche ein paar Wörter Französisch zu lernen. Einfache Wörter sind sehr hilfreich. Ich werde mein Französisch üben. Was noch? Zweitens, buche deine Tickets für Museen und Attraktionen im Voraus, wenn du kannst. So vermeidest du lange Warteschlangen. Ich habe mein Louvre-Ticket online gebucht und das hat mir viel Zeit gespart. Das ist ein guter Tipp. Ich werde online nachsehen, bevor ich reise. Und wie ist das Wetter? Wann ist die beste Zeit zum Besuch? Ich war im Sommer und das Wetter war warm und sonnig. Der Frühling ist auch eine gute Zeit zum Besuch, weil die Blumen blühen und das Wetter mild ist. Ich liebe den Frühling. Ich denke, ich werde im April oder Mai besuchen. Noch andere Ratschläge? Ja, versuche in lokalen Cafés zu essen, anstatt in touristischen Restaurants. Das Essen ist authentischer und oft günstiger. Nimm dir auch Zeit, um einfach zu gehen und zu erkunden. Manchmal sind die besten Erlebnisse nicht im Reiseführer. Danke, Ethan. Deine Tipps sind sehr hilfreich. Ich freue mich so auf meinen Besuch in Paris. Gern geschehen, Sophia. Ich bin mir sicher, dass du Paris lieben wirst. Es ist eine Stadt voller Schönheit, Kunst und Geschichte. Wenn du gehst, nimm dir Zeit und genieße jeden Moment. Das werde ich. Ich plane, eine Woche zu bleiben, damit ich viele Orte sehen und mich entspannen kann. Ich möchte auch einige kleine Städte in der Nähe von Paris besuchen, wie Versailles. Versailles ist ein großartiger Tagesausflug. Der Palast ist sehr prächtig und die Gärten sind wunderschön. Du kannst einen Zug von Paris nehmen und es ist einfach dorthin zu gelangen. Ich werde Versailles in meine Reiseroute aufnehmen. Ich möchte die großen Sehenswürdigkeiten sehen und auch die lokale Kultur erleben. Das ist ein guter Plan. Paris hat viele Museen, Parks und Stadtteile zu erkunden. Du kannst das Pompidou-Zentrum für moderne Kunst oder das Quartier Latin für eine lebendige Atmosphäre besuchen. Ich habe vom Quartier Latin gehört. Es ist bekannt für seine engen Straßen und das Studentenleben, oder? Ja, viele Studenten von der nahegelegenen Universität leben dort. Es ist ein unterhaltsamer Ort zum Bummeln, Einkaufen und Essen. Du kannst auch das Pantheon und die schönen Luxemburger Gärten besuchen. Ich mache eine Liste von Orten, die ich besuchen möchte. Ich möchte alles sehen, aber auch Zeit zum Entspannen und Genießen der Stadt haben.
Das ist sehr wichtig. Als ich in Paris war, habe ich manchmal einfach in einem Park oder einem Café gesessen und den Leuten zugesehen. Es war sehr entspannend. Ich plane dasselbe zu tun. Ich möchte den Pariser Lebensstil erleben, auch wenn es nur für eine Woche ist. Hast du Empfehlungen zum Einkaufen? Ja, ich habe einige kleine Läden in Montmartre und im Marais besucht. Ich habe ein paar Souvenirs, einen Schal und etwas handgemachte Seife gekauft. Die Läden sind charmant und nicht zu teuer. Ich liebe es, auf lokalen Märkten einzukaufen. Ich möchte auch ein paar Bäckereien besuchen, um frisches Brot und Gebäck zu probieren. Die Bäckereien sind ein Muss. Ich empfehle, ein Croissant und ein Pain au Chocolat zu probieren. Sie sind köstlich und sehr frisch. Ich kann es kaum erwarten, echtes französisches Brot zu probieren. Ich habe gehört, es ist das Beste der Welt. Ethan, danke, dass du deine Erfahrungen mit mir geteilt hast. Du hast mich inspiriert, nach Paris zu reisen. Gern geschehen, Sophia. Ich freue mich, meine Erinnerungen zu teilen. Paris ist eine Stadt, die im Herzen bleibt. Ich hoffe, du hast eine wunderbare Reise und machst viele schöne Erinnerungen. Das werde ich sicher. Ich werde viele Fotos machen und vielleicht sogar ein Tagebuch über meine Tage in Paris führen. Das ist eine großartige Idee. Ein Tagebuch zu schreiben hilft dir, all die kleinen Details deiner Reise zu erinnern. Ja, und ich werde versuchen, so viel Französisch wie möglich zu sprechen. Selbst einfache Wörter machen einen Unterschied. Absolut. Die Einheimischen schätzen es, wenn du versuchst, ihre Sprache zu sprechen, auch wenn es nur ein Wort oder zwei sind. Ich fühle mich jetzt aufgeregter und besser vorbereitet. Ich werde mit der Planung meiner Reiseroute und meines Budgets beginnen. Wenn du Hilfe bei deinen Plänen benötigst, frag mich jederzeit. Ich kann meine Reiseroute und einige Tipps zu Unterkünften teilen. Danke, Ethan. Vielleicht frage ich dich nach Ratschlägen zu Hotels und Reiseoptionen. Natürlich. Ich habe in einem kleinen Hotel im Stadtzentrum übernachtet. Es war sauber, ruhig und nah an der Metro. Ich werde nach ähnlichen Hotels suchen, wenn ich meine Reise plane. Ich möchte in der Nähe der Hauptsehenswürdigkeiten sein, damit ich leicht zu Fuß oder mit der Metro unterwegs sein kann. Das ist ein guter Plan. Im Zentrum zu sein macht es einfach, viele Orte zu besuchen. Ich denke auch über einen Tagesausflug nach Versailles nach. Ich habe gehört, dass der Palast und die Gärten atemberaubend sind. Ja, Versailles ist einen Besuch wert. Der Palast ist sehr prächtig und die Gärten sind wunderschön. Du kannst dort einen ganzen Tag verbringen, herumlaufen und Fotos machen. Ich werde das in meine Reiseroute aufnehmen. Ich möchte sowohl die großen Sehenswürdigkeiten in Paris als auch die Ruhe der Landschaft sehen. Paris hat eine Mischung aus allem: Kunst, Geschichte, Essen und sogar Natur in den Parks. Du wirst es lieben. Ich freue mich wirklich auf meine Reise. Danke nochmal für all deine Ratschläge, Ethan. Gern geschehen, Sophia. Ich freue mich für dich. Paris ist eine Stadt, die viele Menschen inspiriert. Ich bin mir sicher, dass du eine fantastische Zeit haben wirst. Ich werde dich über meine Pläne auf dem Laufenden halten. Vielleicht schicke ich dir sogar eine Postkarte aus Paris. Das würde mich freuen. Postkarten sind eine schöne Möglichkeit, deine Erfahrungen zu teilen. Ja, und ich werde viele Fotos machen. Ich möchte die Schönheit der Stadt festhalten. Fotos zu machen ist eine großartige Idee. Paris ist sehr fotogen. An jeder Ecke gibt es etwas Schönes zu sehen. Ich kann es kaum erwarten, die Straßen zu erkunden, die Museen zu besuchen
und das Essen zu probieren. Ethan, du hast mich noch aufgeregter auf meine zukünftige Reise nach Paris gemacht. Ich freue mich, helfen zu können, Sophia. Paris ist eine Stadt voller Leben und Kunst. Du wirst dort viele wunderbare Erfahrungen machen. Ich werde heute Abend mit der Planung meiner Reiseroute beginnen. Ich möchte sicherstellen, dass ich alle Orte sehe, die du empfohlen hast. Das ist eine gute Idee. Du kannst deine Tage nach Stadtteilen planen. Zum Beispiel besuche das Louvre und Notre Dame an einem Tag und erkunde Montmartre an einem anderen Tag. Ja, ich mag diesen Plan. Ich möchte meine Zeit in Paris optimal nutzen, ohne zu hetzen. Denk daran, dir auch Zeit zu nehmen, um in Cafés und Parks zu entspannen. Das gehört zum Pariser Erlebnis. Das werde ich auf jeden Fall tun. Ich möchte jeden Moment meiner Reise genießen. Nochmals vielen Dank, Ethan. Ich schätze deine Hilfe sehr. Gern geschehen, Sophia. Ich bin immer hier, um zu helfen. Ich bin gespannt auf dein Abenteuer in Paris. Ich bin auch gespannt. Ich werde anfangen, mein Französisch zu üben und meine Reiseroute zu planen. Ich weiß, dass ich viele schöne Erinnerungen von dieser Reise mitnehmen werde. Das wirst du, und ich freue mich darauf, alles darüber zu hören, wenn du zurückkommst. Ich werde meine Fotos teilen und vielleicht sogar ein paar Geschichten erzählen. Ich kann es kaum erwarten, deine Fotos zu sehen und deine Geschichten zu hören. Nochmals vielen Dank für alles, Ethan. Gern geschehen, Sophia. Viel Spaß beim Planen deiner Reise. Paris wartet auf dich. Ja, Paris wartet. Ich werde sicherstellen, dass ich jeden Moment genieße. Bis bald, Ethan. Bis bald, Sophia. Gute Reise. Tolle Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und fließender werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungen, damit du keine unserer kostenlosen Deutschgespräche verpasst. Bis zum nächsten Video.